Leute, ich kann nicht jetzt nicht singen, wenn Pia gerade. Oh, hallo. Hallo, ich muss das jetzt verschieben, Leute. Ich kann jetzt nicht Pia vollsingen. Es tut mir leid, ihr wissen das. Das geht. Ich baue gerade Bass, das passt super gut. Gesang ist alles, was ich brauche gerade. Let's go. Okay, dann muss ich singen. Was möchtest du von mir? Oder möchtest du nur reden? Ich sing auf jeden Fall nicht mit, was du singst. Also ich lass mich überraschen. Ja, das sind bei mir die Kanalpunkte und die lösen die gern ein und lassen mich gern singen. Ah, das kenn ich. So was hatte ich auch mal. Und dann habe ich mich irgendwann entschieden, dass ich das nicht mehr mitmache, wenn mein Chat mich ärgert, weil der zu sadistisch war. Ja, das kenn ich auch. Zum Beispiel ganz schlimm ist der Peripherietausch. Das ist doch richtig schlimm. Was dann der Controller... Jetzt darf ich auch noch fünf Minuten ein Wort nicht sagen. Und das ist das... Ich hab das schon versucht. Und dazu... Das passiert dann immer so. Das baut sich ganz schlimm auf. Es gibt verschiedene Aufgaben und... Aber das geht doch gut. Das klingt doch super. Ich summ gleich mit. Ja, vielleicht. Das wird... Ähm, der Himmelsläufer möchte das gern klippen. Denn natürlich kannst du das sehr gern tun. Jetzt muss ich mich noch gerade hinsetzen. Es gibt viel zu viel zu tun. Aber es sind ja nur zwei Minuten, die ich singen muss. Dann geht es ganz normal weiter. Jetzt muss ich mich noch dehnen. Die wollen das jetzt ganz doll ausnutzen. Oh, das ist so schön. Das ist so warm. Ihr seid echt gemein, Chat. Ich hab ja in meinem Chat auch immer einen Fächer hier. Da würd ich das gerne. Oh, das ist immer so schlimm, wenn man überlegen muss, wie man, was man jetzt sagen will und dabei noch singen muss. Das ist ganz schlimm. Jetzt darf ich für fünf Minuten nicht fluchen. Das und das... Die heben sich das auch immer so zusammen auf, dass sie das zusammen alles auf einmal machen. Aber das Singen ist vorbei. Okay, das ist schon mal... Das ist schon mal das Wichtigste. Oh, ich bin immer total im Durchschwitzenden, wenn ich singen muss. Das ist schon mal.